Bei der heutigen Bergungsaktion waren noch Einsatzkräfte des THWs im Einsatz. Mit mehreren Fahrzeugen, mit mehreren Booten. Taucher waren im Einsatz. Aber auch deren Einsatz dürfte jetzt so langsam zu Ende gehen. Auf der Zufahrtsstraße zum Hafen trifft jetzt der Schwertransporter ein. Begleitet vom Polizeifahrzeug. Und das sind die traurigen Reste des Bootes, auf dem das Unglück seinen Anfang nahm. Es ist jetzt 16:17 Uhr. Das letzte der 5 ausgebrannten Schiffe ist in der Marina Rünte eingetroffen und wird jetzt vom Tieflader entladen werden. Auch hier ist wieder dieser beißende Brandgeruch, den man riechen kann. Ist ja nur ein oder die anderen. Das ist
Welch ein Elend. So, da bleibt nicht viel über. Nee. Was bist du denn für einer? Warum Montag? Weil dann hier bist. Das Ende eines Traumes. Und das ist dann gleichzeitig auch das Ende der Videoreportage von der Bergung der 5 ausgebrannten Schiffe in der Marina Rünte in Berchtesgaden nach dem Explosionsunglück am Donnerstag, dem 25. April 2013. Es ist jetzt Samstag, 27.04.2013, 16:41 Uhr. Und damit das Ende des Bergungseinsatzes, während am Nordufer noch die restlichen Ölspuren beseitigt werden, ist die Bergung jetzt abgeschlossen. Bis dann. Ich hoffe nie wieder
zu einer solchen Reportage. Macht's gut.